Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Du verschlafener Schlumpf! Sind wir vielleicht schon fertig, Hefti? Wenn's so ist, mache ich jetzt ein kleines Nickerchen. Oh. Hey, faulig Schlumpf! Schau mal, ob du nicht für diesen Pennbruder faulig Schlumpf was zu tun hast! Hallo, faulig Schlumpf. Du fliegst jetzt sofort, Nisse Fauli. Und ich locker schon mal den Boden. Arbeit, Arbeit, Arbeit. Ja, ach, hört das denn nie auf? Dieser Fauli, ständig drückt er sich ums Arbeiten. Fauli, gib mir sofort meine Wäsche wieder! Es ist so furchtbar, nirgendwo kann man hier ungestört schlafen. Ein Tröpfchen hiervon und ein Hauch von dem. Schlaubi, ich muss schnell mal rausgehen und ich verlasse mich darauf, dass du den Zaubersaft nicht anbrennen lässt. Verstanden? Oh, da kannst du ganz sicher sein, Papa Schlumpf. Keine Aufgabe ist zu schwierig für Schlaubi Schlumpf. Keine Pflicht zu anstrengend. Um möglicher... Ja, ja, pass auf den Topf auf, Schlaubi. Auf Zaubersäfte achten erfordert höchste Konzentration. Ich besitze sie. Wie kann ich mich konzentrieren, wenn einer schnarcht wie eine Bohnensuppe? Fauli! Wie bitte, was ist? Ständig weggetreten. Auf diese Weise wirst du es zu nichts bringen. Ich beispielsweise bewache Papa Schlumps Zaubertrank, um sicher zu sein, dass es nicht... anbrennt! Oh, oh nein! Oh... Glücklicherweise hat Papa Schlumpf nichts gesehen. Entschuldige, Papa Schlumpf, ich kann nichts dafür. Weißt du, Fauli, ich schnarchte so laut, dass... Ich wünsche keine Entschuldigung. Du hast mir meine allerletzten Ulmenblätter verbrannt. Nun muss ich mir neue besorgen. Ich helfe dir natürlich dabei. Nein, danke, Schlaubi. Du hast genug geholfen. Meine kleinen Schlümpfe, ich gehe zum Schlumpfweiher, um Ulmenblätter zu suchen. Mach keinen Unsinn, während ich nicht da bin. Bestimmt nicht, Papa Schlumpf. Ich weiß, wie wir Unsinn machen vermeiden. Wir machen ein kleines Nickerchen. Wie findet ihr diesen faulen Schlumpf? Während wir arbeiten, schläft er. Ja, und macht auch noch Ärger. Ich hasse Ärger. Hey, wie wär's, wenn wir Fauli eine Lektion erteilen, die er nie vergisst? Ach, das war ein Schläfchen. Dürfte wohl Zeit sein zum Mittagessen. Ah, was ist denn hier passiert? Und wo sind alle Schlümpfe? Schlumpfine! Schlumpfine, was ist denn hier eigentlich los? Schlumpfine! Was ist denn mit dir passiert? Wer bist denn du? Ich bin der liebe Fauli Schlumpf. Nein, nein, das ist nicht möglich. Fauli Schlumpf ist schon vor 300 Jahren verschwunden. Vor 300 Jahren? Das war ein Schläfchen. Wer ist denn dieser Jüngling Schlumpfine? Hä? Sieht aus wie Fauli Schlumpf. Und wo hast du dich all die Jahre rumgetrieben, Fauli? Geschlafen hab ich. Hier, Fauli, eine Willkommensüberraschung.
ist inzwischen auch ein bisschen alt geworden. Ja, sehr alt. Ja, ja, deshalb freuen wir uns, dass du hier bist, Fauli. Ja, und nun kannst du die Sachen erledigen, die wir nicht mehr tun können. Also das Holz hacken. Und die Felder bearbeiten. Und viele, viele Kuchen backen. Oh, das kann ich wirklich nicht alles tun. Wo ist Papa Schlumpf? Papa Schlumpf! Haben wir dir das nicht gesagt? Papa Schlumpf ist dahin gegangen. Oh, wie schrecklich. Aber seid nicht traurig, Schlümpfe. Ich werde euch helfen, wo immer ich kann. Oh, danke, Fauli. Vielen Dank. Oh, nichts zu danken. Ich finde... Ah, das ist dein Leben, was, Handy? Du sagst es. Ah, Fauli, könntest du mir eine Limo bringen? Ja, ich komme, Hefti. Weil du gerade da bist, Fauli, könntest du mir mal die Seite umblättern? Oh, bring mir noch ein Stück Kuchen. Ich hab ja Rheuma, wie du weißt. Und putz mir mein Spiegel. Und feg meinen Flur. Und schärf meine Hacke. Bring mir ein neues Buch. Und befestige dies Rad. Wenn ich gewusst hätte, was mich hier erwartet, hätte ich bestimmt noch 100 Jahre geschlafen. Das halte ich keinen zweiten Tag aus. Wenn nur Papa Schlumpf noch da wäre, der hätte dafür sicher einen Zauber gehabt. Aber natürlich, das ist es! Hm, sehen wir mal nach. Ah, Jugendzauber. Ja, jung, jünger, am jüngsten. Perfekt. Wenn ich dabei nur nicht gleich hinschlage vor Müdigkeit. Nein, nein. Wenn ich diese Schlümpfe nicht jung zaubere, muss ich immer für sie arbeiten. Und nun nur noch das Tüpfelchen auf das E. Wenn es so richtig klappt, ich bin so müde. Es hat geklappt. Es hat geklappt. Ich hab Hunger. Man gibt's nichts zu essen. Wo ist unser Frühstück? Fauli. Hier kommt es ja. Ich weiß mal nicht, was das ist, aber was Blaues kann ja eigentlich nichts Schlechtes sein. Ja. Großer Schlumpf, lass sie jetzt wieder so jung werden, wie ich bin. Ja, ja, eigenartig, aber gut. Aber du schmatzt ja gar nicht. Ja, merkwürdig, aber Nervennahrung. Ich hasse merkwürdig. Ist das auf oder es gibt keinen Nachtisch? Jeden Moment geht es los. Immer noch jeden Moment. Gutes Futter, Fauli. Ja, wirklich gut. Aber nicht so gut wie früher. Es macht dir doch nichts aus, dass wir unsere alten Knochen ausruhen, während du abwäschst. Nein, natürlich nicht, nein. Ah, ich geb's auf. Vielleicht wach ich auf und sie sind alle ein böser Traum. Hey! Hier darf man wohl nicht mal mehr ausschlafen, was? Ja, unangenehm! Oh, diese Schlümpfe! Hiermit haben sie mich reingelegt, die waren gar nicht gealtert. Und jetzt sind sie alle wieder jung. Das war Schlumpfi! Ja, gleich nochmal! Schluss jetzt! Wir haben keine Zeit zum Spielen. Wir müssen uns was einfallen lassen. Ach, du alter Partymuffel. Der versteht keinen Spaß. Kommt doch, lasst ihn. Wir finden jemand anders zum Spielen. Wartet, kommt zurück. Diesmal wird es nicht daneben gehen, Asael. Ich habe einen Zauber geschaffen, der diese ekligen kleinen Schlümpfe direkt an meine Haustür bringen wird. Das ist eine sehr empfindliche Arbeit. Ich bitte mir absolute Ruhe aus. Es ist im Eimer. Du, wer immer du da draußen bist, dafür wirst du bezahlen. Hallo, Onkel. Willst du mit uns spielen? Spielen? Warum denn nicht? Kommt rein, ihr lieben Kinderlein. Oh, das ist grässlich. Aber warte mal, wenn sie von Anfang an nicht alt waren, dann lebt Papa Schlumpf ja noch.
Hallo, meine kleinen Schlümpfe, bin wieder da. Kleine Schlümpfe. Hallo? Mir muss etwas vorgefallen sein. Großer Schlumpf, was Merkwürdiges ist dir vorgefallen? Irgendein Schlumpf hat den Jugendzauber gemacht. Das könnte gefährlich sein. Ich bereite gleich ein Gegenmittel und mache mich auf die Suche. Papa Schlumpf? Papa Schlumpf? Irgendwo ein Zeichen von ihm. Oh, Hilfe! Papa Schlumpf! Hilfe! Pauli Schlumpf, was ist vorgefallen? Oh, Papa Schlumpf, ganz was Schreckliches ist passiert. Alle Schlümpfe sind bei Gargamel. Gargamel, das hatte ich ja befürchtet. Schnell, Federfreund, so schnell du kannst. Onkel, wir wollen jetzt was anderes spielen. Ja, das wird hier so warm. Das kommt, weil bald Essenszeit ist. Mein Essen. Kocht schön gar, ihr kleinen Schlümpfe. Kocht im eigenen Saft. Ganz egal, ob Hose, Mütze, Strümpfe. Endlich habe ich's geschafft. Mir kommt zu spät, Papa Schlumpf. Noch nicht. Wenn ich da reinkomme, mit diesem Gegenmittel können wir sie noch retten. Bestimmt. Ich brauche deine Hilfe. Meine Hilfe? Aber wie? Indem du das tust, was du am besten kannst. Ruhe! Schlümpfe sollen gar kochen und nicht schreien! Was ist denn das? Noch einer und größer als die anderen. Es muss mein Glückstag sein. Du kommst gerade im rechten Moment, unser Essen zu verbessern, Schlumpf. Und nun aufgepasst, das Geheimnis liegt im richtigen Würzen. La-di-da-da-da. Halt! Was ist denn das für ein Zeug? Das kenne ich gar nicht. Ja, oh, Asael, was passiert denn da mit mir? Sieh mich an, Asael, ich bin vor der Zeit alt geworden. Ich hasse Schlümpfe, oh, wie ich sie hasse. Ich hoffe nur, dass euch das allen eine Lehre war. Tut uns so leid, Papa Schlumpf. Nie wieder machen wir solche Tricks. Und ich will niemals mehr so faul und verschlafen sein wie früher. Und wenn wir alle wollen, dass es uns gut geht, dann müssen wir alle zusammen schlumpfen. Ist das richtig, Papa Schlumpf? Ja!